Oh. Wieso hat's jetzt da so Cobblestones? Hä? Do you wanna screw me? Ach nein, jetzt ist das da ein Dungeon. Ich will doch nur Ruhe. Ich glaube, das erste Mal, wo es mich anschießt, einen Dungeon zu finden. Tönt nach Bogenschützen-Dungeon. Ich schaue mal rasch rein. Bogenschützen-Dungeon. Den holen wir nicht, es ist mir too dangerous. Ich markiere mal grosszügig. Ich muss wohl den Wasserfalllift nehmen. Wahrscheinlich finde ich den Dungeon nie mehr, sorry, da sind wir mal ehrlich. Ah, doch, sicher finden. Sicher finden wieder. Schaut mal das geile Ding an. Einfach gerade am Meer. Ach, also heute hat mir's Minecraft einfach angetan. Oh. Ah, okay, doch, es ist alles cool. Dort hinten ist mein Felsen, hä? Seht ihr ihn? Sonst habe ich keine Ahnung, wo ich bin, aber ich werde mir das mal markieren, dass ich da dann in die Höhle runter muss wieder. Erinnere mich bitte amigs in den Comments wieder dran, weil es kann gut sein, dass ich das verhange. Extrem gut sogar. Ah, bleib doch da oben drauf jetzt. Jetzt muss ich geschwind ein bisschen näher schauen. Ist jetzt das echt mein Haus? Oder wahrscheinlich ist es dort, würde ich mal behaupten. Ja, wir sehen uns auf jeden Fall das nächste Mal wieder. Die Heime. Dort habe ich auch Fackeln gesetzt. Whatever. Wir sehen uns das nächste Mal die Heime. Ich laufe jetzt noch rasch zurück. Ich weiss noch nicht, ob ich das peaceful mache oder ob ich noch ein bisschen Action will, aber sehr wahrscheinlich mache ich es peaceful. Weil eben, ich saufe jetzt wahrscheinlich ab, wenn ich eh drücke, aber schaut mal mein Zeug an. Wer will das schon verlieren? Hä? Wer? Also ich nicht, sorry, es tut mir leid. Da hat's noch. Ja, natürlich seht ihr mich. Ich weiss, im Wasser gibt's ein bisschen weniger Schaden, ist mir grad völlig egal. Der Siech kann sich verpissen. Ah, dort ist mein... Seht ihr dort mein Baumhaus oben links? Nicht ganz weit entfernt ist. Und das sind wahrscheinlich die Höhlen, wo ich einmal rein bin. Dort ist wieder so eine kleine Drecksspinne. Ja, kommt, kommt. Ich habe für alle die Platz die Heime. Da ist noch ein Andy links. Andy VB-Man. Hi, bist du... Oh, da bist du ein bisschen am Arbeiten, hä? Ja, schön. Der tönt gerade an meinem Ohr. Stimmt gar nicht. Ihr seht ja gar nichts. Ich probiere es jetzt wieder ein bisschen ausleuchten. Oh, genau, gewusst, jetzt komme ich einen in den Arsch über. Jetzt noch meine Kürbis, meine Alten. Und da sind wir wieder. Hm? Haben wir es gesehen? Dort ist mein See und mein Canyon und das ist mein Freund, der mich heute kommt besuchen. Sorry, ich komme grad, ich komme grad die Türen aufmachen, aber ich muss jetzt rasch pennen. Kannst morgen wieder kommen. Was ist da? Wieso ist der Zombie jetzt verreckt? Sag mal. Egal, nicht meine Sorge. Ich verpiss mich. Wollt ihr sehen, wie es aussieht? So. Ach, ich hab keinen Platz für die Eier. Die hole ich mir nachher, offscreen. Geh noch ein bisschen rumrühren. Mir macht das Spass. Geh mal weg von meiner Stege. Das ist meine Privatstege, da gehören die Hühner nicht. Ja, und es ist jetzt so weit fortgeschritten. Da ist es so weit. Habe nicht mehr wirklich weitergemacht seit letztem Mal. Dann, meine Monsterfalle macht mir schon wieder Sorgen, weil ich bin einfach kein Fallenbauer, habe ich gemerkt. Also ich... Irgendwie... Plane ich das falsch oder ich überlege mir es zu wenig gut oder pff, es schiesst mich einfach an, dort stundenlang dran rumbasteln, wie ein Löli. Ich weiss auch nicht, was mein Problem mit Fallen ist. Ah, da habe ich eben noch acht. Die sechs Fackeln wären schon. Ah nein, hätte ich gar nicht müssen. Behalten wir doch gerade. Da habe ich Cleanstone. Den brauche ich dann auch mal noch einmal. Aber nicht gerade jetzt, ja. Ja, wie ihr seht, hat es da einiges noch an Stein. Ich glaube, nicht wirklich mehr gegeben, aber da sind halt einfach noch viele Steine drin. He? Gut, zwei Erdenblöcke, ja, das ist auch cool. Und Diamonds. Diamonds. Diamond. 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 Genau, das habe ich. So, die Seeds kämen einfach mal da rein. Was habe ich noch? Da. Flintstone. Flintstones. Where are the Flintstones? Das tue ich mal da reinlagern, das Zeug. Brauche ich nicht. Wieso habe ich das tun? Das brauche ich. Dann bin ich eigentlich heimgekommen. So, was ich mit diesen Lavakübeln mache, wie es in meinem Let's Play weitergeht, ob ich nochmal in die Höhle soll oder nicht, entscheidet ihr. Also, ihr entscheidet natürlich, wie früh das ist. Wenn ihr mir sagt, hey, bitte gang sofort nochmal dort rein, ja, ich freue mich drauf. Wenn ihr aber sagt, hey, das jetzt mach mal endlich die Falle fertig, dann mache ich das. Nein, ich probiere es, weil eben, es kommt natürlich einmal auf meine Lust drauf an. Ich kann nichts versprechen, will es auch nicht, genau aus dem Grund, weil vielleicht habe ich an dem Tag einfach wirklich gerade keinen Bock, oder? Das kann ja auch mal sein. Ich will eine Gartenhure. Also Garden Hoe, hä? Hoe heisst ja Hure, wenn ihr sicher wisst. Here's stupid hoe. Da. Als Beweis. Iron Hoe. Sogar eine Eisenhure. Hei, sogar eine Eisenhure habe ich. Und was kann man aus Wassermelonen machen? Ich kann auch Fackeln machen. Ah, Rechtsklick ist ja. Du Drecksding willst nicht? Hm? So, du störst mich, du gehörst nicht daher. So. Gut. Dann habe ich da ja Erde geholt. He? Natürlich ist es nicht für diesen Zweck, aber ich sehe jetzt gerade, dass es da sehr nötig ist, da so etwas zu machen. Weil. Wow. Tastatursperre habe ich heute extrem viel mal gehabt. Ihr habt es gar nicht so viel gemerkt. He? Ich eben auch nicht, weil ich immer am Hin- und Herlaufen war und dieses und jenes. Ist mir einfach aufgefallen, aber mir nicht. Wo habe ich es? Da, Fences. Machen wir da durch einen kleinen, dezenten Garten. Dass so Homotiere nicht drauf rumlaufen und mir meine Ernte kaputt machen. Ja. So. Darum heisst es ja ein Gartenhag. He? Verstanden? Verstanden. Gut. Klein, aber mein. He? So. Schon wieder Tastatursperre drin. Gut, aber das wäre jetzt wirklich für heute. Einfach noch ein kleines Gärtchen herzaubert. Für meine Melonen. Mal schauen, ob man da auch Unterwasserfackeln machen daraus oder ob man die auch kann anlegen kann, weil ich habe, glaube, noch keine in meiner Kiste rein. Wow! Wow! Tragik! So, jetzt sind die Eier wahrscheinlich wieder verschwunden. He? Nein, ich habe noch Kürbis. So, also ich wünsche euch, ich gehe noch nach mein Bett her, dass es wieder ein gewohnter Abschluss ist, weil der Anfang ist ja schon so recht strange gewesen. Wahrscheinlich werde ich die erste Folge heute noch hochladen. Ja, ich sehe es noch. Also, bis dann. Peace. Euer Exitus 19. Für immer für euch da. Nein, immer für euch da. Meistens für euch da. Vielleicht mal ab und zu mal bin ich für euch da. Aber ich sage jedes Mal: Peace! Hallo miteinander. Da ist wieder mal der Exodus 19 mit einem Let's Play von Minecraft. Ja, ich brauche nur noch etwas, bevor ich ready bin. Ah, ja. Ah, so, Entschuldigung. Aber was gibt's besser als ein Feierabendbierli und ein bisschen Minecraft zocken? Hä? So, wo sind wir denn da? Aha, okay, alles klar. Nein, ich habe keinen Plan mehr, ehrlich gesagt. Ah ja, genau, die Clean Stones, ja, das knallen wir da noch oben drauf. Dann haben wir da drinnen. Bulule. Easy, easy, easy. Sehr schön. Brauche ich gerade irgendetwas? Pickel habe ich noch, das habe ich noch, das. Gartenhure habe ich noch. Ah, Diamonds von dort unten. Was machen wir? Ja, genau das. Ich habe nämlich schon lange mal etwas wieder ausprobieren, was ich bei anderen gesehen habe, bei den Swiss Let's Players. Das machen wir doch gerade. Zuerst mal meine Händli Hallo sagen. Hoi Händli, hallo, hallo. Ja, die schönen Hühner. Was denkt ihr, welches gewinnt der Schönheitswettbewerb? Ja, aber das sehen wir. Nein, warte, entweder muss jetzt da nochmal eine Linie her oder sonst müsste ich das auch noch weg. Das sieht einfach scheiße aus. Ui! Was ist jetzt das für ein Lag gewesen? Wo bin ich? Ah, da. Das sieht ein bisschen schäbig aus. Ach, egal, komm, wir lassen es jetzt. Da kommt das Traurigste von allen. Meine möchte gerne fallen. Ich weiss nicht, Leute. Ich bin einfach kein Fallenbauer, sorry. Aber ich gehe mal eine ganze Nacht gehe ich einfach Creepers abschlagen. Das ist viel besser. Ja, dort oben, wie ihr seht, ist es auch noch nicht weitergemacht. Ja, ich habe es ein bisschen verchillt. Ich weiss, Leute, ich weiss. So, da habe ich ein paar schwebende Bäume. Ich kann die stehen lassen. Ja, jetzt muss ich einfach schauen, dass ich da kein Bullshit mache. Das wäre echt nicht gut. Ich brauche auf jeden Fall einen Sicherheitsgraben. Hä? Was mit Sicherheit? Das ist ja tödlich, der Graben. Tödliche Graben. He. Ich mache jetzt da ein bisschen aus Entfernung. Gut, der Baum wird wahrscheinlich dann auch verbröteln noch. Jetzt habe ich es verraten. Oh nein. Egal. Ja, ihr seht ja auch schon die blöden Lavakübel, die habt ihr das letzte Mal schon gesehen, als ich da Spontanaufnahmen gemacht habe. Jetzt bin ich mir überlegen, soll ich von dort oben her oder... Ich weiss eben gar nicht. Ich habe nur gedacht, yes, das ist eine geile Idee, aber wie ich die soll umsetzen soll, keine Ahnung. Ich muss einfach verdammt schnell sein. Oh. Ja, ich kann's vergessen so. Das ist zu riskant. Oder ich warte jetzt einfach noch rasch. Läuft's jetzt echt auf mich? Wenn ich jetzt nochmal reinhaue, läuft's auf mich? Ja, ziemlich sicher schon. Ah nein, voll nicht. So, da brauche ich aber noch... Oh nein! Ich Mongo mach's bei dem Baum, wo ich nicht hätte sollen. Ey, ich hab gewusst, das geht schief. Ich hab sowas von gewusst. Ah, whatever. Machen wir einfach weiter mit dem schiefen Dings da. Alles egal. Alles egal. So, da, nimm Lava, du Baum. Da muss noch wieder runter, schnell, bevor es am Boden kommt. Das geht mal gar nicht. Ey. Genau so habe ich's wollen. Ja.